Okay, Ladies, nächster Pokal. Und diesmal hammer den Street Big Bang Cup. Mit fünf Rennen. Fünf chaotische Rennen. Ab geht's. Ja, der Walker schon wieder. Den pressiert schon wieder. Vielleicht sollt ich noch mal ein bissel tunen, ha? Ich mein, ich kann ich schon. Ja gut, bin noch da. Jetzt bin ich auch von davon. Aber ja, Martinez hinter mir. Martinez neben mir. Blöde Gurke weg. Die glaubt immer, dass er allein da ist. Scheiße. Geht noch. Jawohl, geht immer noch. Allerdings bin ich jetzt Fünfter. Scheiße. Ja, sind wir schon mal Dritter. Fehlen mir grad noch die ersten zwei. Oh Gott, da vorn sind sie. Ich glaub, das ist der Benton und der Walker, oder? Wenn ich mich nicht täusch. Ja, der Herr Dr. Benton. Ja, bumm, dranhalten. Hinter mir ist keiner mehr. Ja, sag mal, ja. Den Benton kannst du gar nicht nachholen. Es hat ihn allerdings wieder zerlegt, gell? Den Saubuam. Pass auf, letzte Runden. Jetzt muss ich Stoff geben. Einen Walker möcht ich auch noch erwischen. Ja, wer kommt hinterher? Der Carter. Mit dem hat keiner mehr gerechnet. Oh. Ja, da ist er vorbeigezischt. Ja, das kann ein bissel eng werden mit dem zweiten Platz. Hier oben. Jawohl. Zumindest 8 Punkte, gell? Die nehm ich gern mit. Ja, der Walker hat gleich mal 10 Punkte abgeräumt. Warte mal. Jetzt möcht ich erst mal ein bissel tunen. Ich glaub, da geht noch was. Da haben wir alles. Was haben wir da? Auspuff. Da geht was. Mehr Geschwindigkeit und Beschleunigung. Mein Schutnik. Ja, nimm alles. Aufhängung. Ja, nimm mit. Ein besseres Fahrverhalten. Ja gut. Werd schun glungen, oder? Der Flugzeugfriedhof. Ja, ich glaab, die Streck schmeckt mir net, gell? Net so ganz. Ja, Mann, Autobahn. Bin ich dran. Jetzt bin ich schun mol Zwoiter. Martin is vorne weggert. Du, gell, Sally? Die Erschte. Ja, der Frankie. Was möcht denn der do? Der möcht e bissel mithalten. Dieses Hirn. Nein, Walker. Diesmal net. Ja, war elegant, oder? Elegant scheiße war das. Aber damit sin mer grad noch Vierter. Scheiße. Ja, fix. Ja, dritter Platz. Da gibt net besonders viele Punkte, gell? Ja, damit klappt das aa. Die gschissene Streck. Die liegt mir gar net. Eine Katastrophenstreck. T-Fix. Diese blöde Sau. Ja, das war ein typischer Benton, gell? Ja, das schaut ja gar net gut aus. Vierter Platz. Eindeutig z'weng. Wie schaut's mit die Punkte aus? 4 Punkte Rückstand auf den ersten Platz. Scheiße. Wobei, drei Rennen hammer noch. Das könne mer noch ändern, gell? Allerdings müssen die mal gewinnen. Ja, Sally. Martin is vorne weggert. Und ich fleißig hinten noch. Ja, komm ich aa schun wieder. Der gschissene Benton. So ein Möchtegern-Rambo. Ja, wie schaut denn aus, Martinez? Is die Nummer da? Ja, die is fort. Die is rumgefahren. Ah, da vorne is schön. Oh. War der Benton Sturzflug. Runde 3. Ja, somit klappt das. Die zickt davor wie nix. Ja, somit klappt das, ha? Jetzt muss mi zerlegen. Ja, ich schätze mal, wenn's weitergeht, dann muss ich den Pokal nochmal fahren. Ja, da drüben war der Walker. Keiner weiß warum. Ja, und die anderen zwei mittlerweile auch davon. Ja gut, fahren wir den dritten Platz heim. Gibt allerdings grad 6 Punkte, gell? Was sagt er dann? Dritter bin ich. Der Bent ist vorbeigezogen. Geht sich was, ey. 5 Punkte Rückstand. Und zwei Rennen haben wir noch. Ja, der Wasserkanal. Der liegt mir ein bisschen mehr. Ja, Autobahn. Er trampt dabei ein bisschen auf. Der mag mal wieder gewinnen. Ja, die blöden Hausecker, gell? Da bleib ich jetzt mal hängen. Jetzt sind wir aktuell einmal Dritter. Walker vor mir. Ja, da fliegt er. Ja, sag mal, ja. Martinez. Den Kopf voraus in die Leitplanken rein. Ja, Sally ist Erster. Wobei, nicht mehr ganz recht, gell? Lieber die Sally statt der Walker oder so. Der Benton ist Schrott, ja, ganz gut. Die hat es verdient. Ja, Fräulein Taylor, wie schaut denn aus? Ich bin die Ablösung. Ja, den ersten Platz konnt ich noch halten, gell? Aber nimmer lang. Oh, Vorsicht! Zusammenreißen. Hätt man herpassen. Die anderen Randalierer kommen. Letzte Runden. Da ist die Sally. Ja, die müssen ja grad mal warten. Ja, wer ist da, der Walker? Ein bisschen abgeschlagen, ha? Pass auf, Erster bin ich. Jetzt muss ich den ersten Platz grad verteidigen. Und zwar gegen alles, was kommt. Ja, die Sally. Die gibt noch mol Gas. Ja gut, des misst gewesen sei. 10 Punkte. Hochverdient. Ja, pass auf, was sagt der Punktestand? 29, sin mer wieder vorn. Wie passend. Jetzt gibt nämlich noch vier Runden in den Timberlands. Ich hatte mal vier brutale Runden. Pass auf, gar net eimischen. Einfach dran vorbeifahren. Am gscheitesten. Vorsicht, Stapler! Du blöde Sau! War reine Absicht, gell? Pure Bosheit. Ja, so mal, ja. Blöde Rohr. Ja, wir müssen von Martinez ins Ziel kommen, gell? Somit ist der Pokal futsch. Der ist allerdings eindeutig vor mir. Pass auf, links abbiegen. Das ist ein bisschen kürzer. Na Gott, weg da. Mir pressiert's. Martinez. Du Rennviech. Pass auf, dritter Platz, dritte Runden. Im Moment schaut's gut aus. Moment, links halten. Den kurzen Weg nehmen. Scheiße. Der muss allerdings auch der Bagger. Und jetzt bin ich wieder Fünfter. Scheiße. Martinez, weg da. Dritter Platz. Ja, der Benten hat ja Probleme. Pass auf, keine Fehler mehr machen. Ja gut, ich mach die Fehler. Ey, schaut mal, das war's. Scheiße, einfach davon. Ja, mit der vierte Platz. Das heißt, Martinez gewinnt den Pokal, oder? Normalerweise. Pass auf, was sagt er denn? Na, doch nicht schön, bin Erster geworden. Alter, punktgleich. Das war ein gnadenvoller Sieg. Pass uff, Event. Jetzt spielen mer e bissel Soccer. Und zwar mit dem Starflight. Pass uff, ins Tor schießen. Der Schuss ins Tor. Ja, du blöder Torwart. Des war schun mol nix, ey. Jetzt hätt ich gemeint, der lauft die ganze Zeit hin und her. Scheiße. Eindeutig drüber. Des war die Beckham-Methode. Pass uff, nimmer so hoch. Oh, der is gut. Jawohl. 88 Punkte. Scheiße, die werren zusammengezählt. Jetzt müssen die links einschießen, oder? Oder rechts unten. Oh Gott. Des war zu weit. Siebter Platz wieder mol.